hatte nichts zu tun mit dem Hauptüberfall. Doch zwischen sie und ihr Motorradkumpel. Wir haben Videoaufnahmen von ihm, wie sie ihm per SMS das Startsignal geben. Sie sind wegen Mordes an Robert. Der Überfall der Nacht bin ich irgendwann zu Boden gegangen. Und da war der Chipwagen direkt vor meiner Nase. Ich habe gestern Abend am Tisch 4 verloren. Das war aber ich habe niemanden getötet. Hören Sie. Da haben wieder, als ich da abgehauen bin gestern, durch einen Serviceplatten ausgeschlichen. Da habe ich ihn gesehen. Ich habe den Typen Motorradclub abgesehen. Falsche Richtung war. Ich habe nur gesagt, was ich gesehen habe. Hey, das sehen wir uns an. Neue Überwachungsvideos von der Ostseite des Casinos. Wenn Sie wüssten, wie glücklich mich das macht. Andererseits hätten Sie noch größere Enttäuschung kommen. Die natürlich nicht mehr gehört. Bisher nicht. Und schon wieder daneben. Möchtest du es mal sehen? Wir sehen den Typen weg rein. Das beweist nicht, dass Cranberry dabei ist.